Schallerabend der Hamburger Kumpels aus dem Konzentrationslager Sachsenhausen. In Schwaden geschultert marschieren wir im langen Zuge am Morgen. Ein Lied auf den Lippen mit frohem Mut, so trotzen wir Kummer und Sorgen. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Ob über die Heide der Sturm wild braust, ob uns auch peitscht der Regen, wir schippen und karren voll Zuversicht der Zukunft mutig entgegen. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Und rücken wir abends ins Lager ein, erklingen wieder die Lieder. Scherz vor dem Fliegen von Ohr zu Ohr, obgleich auch müde geblieben. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Wir harren der Freiheit voll Zuversicht, wir im verlassenen Moore. Gefangene bleiben wir ewig nicht, uns öffnen sich wieder die Tore. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Wie oft haben wir dieses Lied im Konzentrationslager Sachsenhausen gesungen? In der ersten Zeit, 1936-37, sangen wir es noch, wenn wir zur Arbeit ausmarschierten. Umgeben von schwer bewaffneten SS-Leuten sangen wir, denn wir wissen, dass nach dieser Not uns leuchtet hell das Morgenrot. Oft steckten wir dann Fußtritte und Kolbenschläge ein, bis dieses Lied von der SS verboten wurde. Auf unseren Schallerabenden wurde es aber immer wieder gesungen. Wir wissen nicht, wer den Text schrieb, auch nicht, wer es in Noten setzte. Es war aus Esterwegen mitgekommen. So war es eines unserer Lieder geworden, das wir von uns aus und gerne sangen, mit dem wir unseren Trotz und unsere Zuversicht bekundeten. Die SS hasste dieses Lied, wie unsere Lagerlieder überhaupt. Sie machte das Singen, wie alles, was sie tat, zu einer Schikane, zu einer Qual für die Häftlinge. Kamen Zugänge, mussten sie auf Befehl »Alle Vöglein sind schon da« singen. Beim Marsch der Arbeitskolonnen musste gesungen werden. Wer zu leise sang oder zu laut, bekam Prügel. Die SS-Leute fanden immer einen Grund. Wenn wir am Abend unsere toten und zusammengeschlagenen Kameraden ins Lager schleppten, mussten wir singen. Stunde um Stunde mussten wir, ob in glühender Sonnenhitze, bei Eiseskälte oder in Schnee- und Regenstürmen, auf dem Appellplatz stehen und singen. Von dem Mütterchen, das den Faden gleiten lässt, von dem Mädel mit den schwarzbraunen Augen, vom Westerwald und vom Auerhahn. Dabei lagen die toten und die sterbenden Kameraden neben uns auf einer zerschlissenen Wolldecke oder auf dem gefrorenen oder pfützenreichen Boden. Wir sangen vor ausländischen Regierungsmitgliedern, Politikern und Journalisten, vor den Innenministern vieler Länder, denen an unserem Beispiel gezeigt werden sollte, wie die Opposition erledigt werden kann. Wir sangen im Juli 1937 vor den Großen der Wirtschaft und Finanz aus 40 Ländern, als sie uns zwischen einem Führerempfang und einem Sommerfest auf der Pfaueninsel besichtigten. Wir sangen vor Heinrich Himmler und Schwester Pia. Und wenn das »Willkommen, frohe Sänger« nicht fröhlich genug erklang, gab es anschließend Prügel, Essenentzug und andere Schikanen. So machte die SS das Singen zu einer ihrer Foltermethoden.
Am Abend aber fanden wir uns in den Baracken zusammen, um unsere Lieder zu singen. Müde und hungrig, in der bedrückenden Atmosphäre des Lagers, fanden wir uns in einer Gemeinschaft, die uns Kraft gab, allen Widerständen die Stirn zu bieten. Dieses gemeinsame Erlebnis des Widerstandes, der Zuversicht und der Kraft der Gemeinschaft ist uns unvergesslich. Wir singen jetzt das Moorsoldatenlied. Dieses Lied entstand im Sommer 1933 im Lager Bürgermoor. Wolfgang Langhoff gab ihm den endgültigen Text. Rudi Gogel schrieb die Weise. Es wurde durch Wolfgang Langhoffs Buch »Die Moorsoldaten«, das er 1935 schrieb, in der ganzen Welt bekannt. In der musikalischen Bearbeitung von Hans Eisler wurde es von den Antifaschisten der ganzen Welt gesungen. Wir singen es in der alten Fassung, so wie wir es auf unseren Schallabenden im Lager gesungen haben. Wohin auch das Auge blicket, Moor und Heide nur ringsum, Vogelsang uns nicht erquicket, Eichen stehen kahl und krumm. Moorsoldaten und ziehen mit dem Spaten ins Moor. Wir in dieser öden Heide ist das Lager aufgebaut, wo wir fern von jeder Freude hinter Stacheldraht. Zum ersten Schallerabend in Sachsenhausen trafen wir uns am 24. Dezember 1936 im Block 16, wo Walter Loy Blockältester war. Bernhard Bestlein war der Initiator.
In der Vorweihnachtszeit des Jahres 1936 setzte die SS das Lager unter stärksten Druck. Anfang November waren durch einen unterirdischen Gang 7 Häftlinge geflohen. Die in der Nähe arbeitenden Häftlinge wurden öffentlich ausgepeitscht. Am Lagertor wurden 7 Pfähle errichtet, durch die lange Nägel getrieben waren, sodass ihre Spitzen herausrachten. Die wieder eingefangenen Häftlinge wurden an den nach hinten gebogenen Armen an diesen Pfählen hochgezogen und von der SS gefoltert. Bis in den letzten Winkel des Lagers drangen die Schreie dieser gequälten Menschen. Die SS ließ darüber hinaus ihre Wut an allen Häftlingen des Lagers aus. Es wurde geschlagen, gefoltert, erschossen. Für 7 Sonntage wurden allen Häftlingen das Mittagessen entzogen. Das ganze Lager stand ständig unter dem Terror immer neuer Gewaltaktionen der SS. Der Heilige Abend ließ erwarten, dass sich die SS der Weihnachtsstimmung hingeben und sich nicht um uns kümmern würde. So sangen wir an diesem Abend ungestört unsere Lieder, die in den Moorlagern entstanden waren. Edgar Bennert rezitierte, der jüdische Kamerad Peter Bach sang Chansons und sprach Verse von Ringelnatz und anderen. Bernhard Bestlein betonte in seiner Ansprache, dass niemand allein sei und dass unser gemeinsamer Wille uns auch die schlimmste Zeit überstehen lassen würde. Dieser Abend gab jedem Einzelnen von uns Mut und damit die Kraft, auch dem stärksten Terror zu widerstehen. Der Geist dieses Erlebnisses übertrug sich auch auf die Kameraden, die nicht dabei gewesen waren. Unsere Lieder schallten, dass die Wände dröhnten. Schallerabende nannten nun die Kumpels von der Wasserkante diese Abende. Den wiederholten Versuchen der SS, die Schallerabende zu verbieten, umgingen wir mit der Begründung, dass wir mit den Zugängen die Lieder zum Singen auf dem Appellplatz üben müssten. Zu diesen Liedern gehörte auch das Lied Esther Wegen, das wir jetzt singen. Es war von der SS genehmigt und wurde auch in anderen Lagern gesungen. Wer die Worte schrieb, wissen wir nicht. In Esther Wegen war ich zwar, Heureria, Heureo, so manchen Monat, Tag und Jahr. Heureria, Heureo, und fragt ihr mich, jeder Zugang, der wegen seines aktiven Kampfes gegen den Narzissmus ins Lager kam, empfand bald die brüderliche Hilfe. Es begann schon mit der ersten Briefmarke, die er bekam, um seine Angehörigen benachrichtigen zu können. Er wurde in die Tischgemeinschaft aufgenommen, seine Landsleute führten ihn in die Lagerverhältnisse ein, gaben ihm politische Informationen und halfen ihm, wo es nur möglich war. Die Lagerverhältnisse ließen aber nur Verbindungen im kleinsten Kreis zu. Der Einzelne spürte zwar die Arbeit der illegalen Häftlingsleitung. Die Schallerabende aber waren kraftvolle Kundgebungen des organisierten Widerstandes. Hier fühlte sich jeder unter Gleichgesinnten, unter Menschen, die sich durch nichts in ihrer Zuversicht erschüttern ließen. Für die SS waren wir nur Nummern. Hier waren wir Konzentrationäre, Moorsoldaten. Wir singen jetzt, wir sind Moorsoldaten.
Die Weise ist die eines Soldatenliedes. Die Worte schrieb Heinz Henschke. Wir sind auch Soldaten, wir tragen das gleiche Kleid. Wir sind Kameraden, allzeit in Einigkeit. Die Schiffe und den Spaten führen wir mit harter Hand, ja harter Hand. Wir kohlen, wir graben im ölenden Land. Schiffe und den Spaten führen wir mit harter Hand, ja harter Hand. Wir kohlen, wir graben im öden Emserland. Wir kohlen, wir graben, wir bauen Weg und Pass. So manche Besserungsgraben seucht um von unserer Tat. Bei Sonne und bei Regen, bei Schnee und Sturmgebrauch, ja Sturmgebrauch. Da stehen wir verwegen und halten mutig aus. Bei Sonne und bei Regen, bei Schnee und Sturmgebraus, ja Sturmgebraus. Da stehen wir verwegen und halten mutig aus. Wir stehen verwegen und halten mutig aus. Die Jahre vergehen, auch wir gehen bald nach Haus. Dann lassen wir das Kuhlen sein, dann rufen wir befreit, ja wir befreit. Dann findet die Heimat uns wieder bereit. Dann lassen wir das Kuhlen sein, dann rufen wir befreit, ja wir befreit. Dann findet die Heimat uns wieder bereit. Bald kamen so viele Kameraden zu den Schallerabenden, dass kein Platz mehr zu finden war. Sie saßen und standen dicht gedrängt im Tagesraum, hockten auf den Schränken und im Dachgebälk. Um nun vielen die Teilnahme zu ermöglichen, wechselten wir die Blocks oder kamen auch gleichzeitig in mehreren Blocks zusammen. Wir fanden uns zusammen, um unserer toten Kameraden zu gedenken. Auch unsere Gedenk- und Feiertage begingen wir gemeinsam und ebenso feierten wir Abschied von Kameraden, die das Lager verließen. Wenn wir dann sangen, bleibe fest, was man auch treibt, denkt, dass mancher drinnen bleibt, so war das Mahnung und Verpflichtung. Viele entlassene Kumpels schlossen sich dem Widerstand im Lande wieder an. Sie vereinigten sich mit den aus den Zuchthäusern und Konzentrationslagern Entlassenen, mit denen, die sich dem Zugriff der Gestapo entziehen konnten, mit allen, die zum Widerstand entschlossen waren. Wer der Gestapo und der SS einmal entronnen war, wusste genau, dass ihn ein qualvoller Tod erwartete, wenn er erneut in ihre Hände fiel. Trotzdem kämpften sie unerschrocken gegen den Narzissmus, mancher bis zu seinem schweren Ende. Ihnen zum Gedenken singen wir jetzt das so oft gemeinsam gesungene Lied, was uns auch begegnet hier. Was uns auch begegnet hier, Kameradschaft sei Spanier, keinem wirklich gut es geht, übt drum Solidarität. Grüne Kolonnen rücken aus, bei Sonne, bei Regen und Sturmgebraus, und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht. Kopf hoch, vor Soldat! Und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht. Kopf hoch, Moorsoldat.
trostlose Eintönigkeit. Grüne Kolonnen rücken aus, bei Sonne, bei Regen und Sturm geraus. Und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht, Kopf hoch, Moorsoldat. Und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht, Kopf hoch, Moorsoldat. Kamerad im öden Moor, öffnet sich dir einst das Tor. Bleibe steht, was man auch treibt, denkt, dass mancher drinnen bleibt. Grüne Kolonnen rücken aus, bei Sonne, bei Regen und Sturm gebraus. Und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht, Kopf hoch, Moorsoldat. Und geht dann die Fahrt durch den Stacheldraht, Kopf hoch, Moorsoldat. Bis zum Frühsommer 1937 wurde im damaligen Block 12, später Block 5, Karl von Ossietzky als kranker Häftling geführt, weil er in einem Berliner Krankenhaus lag. Eines Morgens kam die Anweisung, Ossietzky von der Häftlingsstärke zu streichen. Der Blockführer sagte dabei zum Blockältesten Willi Warnke, der ist eingegangen wie eine Primel. Tief erschüttert glaubten wir, wie sich später herausstellte irrtümlicherweise, dass unser Kamerad Ossietzky tot sei. Schnell verbreitete sich diese Annahme im ganzen Lager. Am Abend kamen die Kumpels im Block 12 zusammen. Nachdem das Moorsoldatenlied gesungen war, sprachen die Kameraden über ihre Erinnerungen an die Zeit mit Karl von Ossietzky. Hans Christophers spielte auf der Geige den russischen Trauermarsch. Dann erklang zum ersten Mal im größeren Kreis das Lied »Wir schreiten fest im gleichen Schritt«. Unser ganzer Trotz und Kampfeswille wurde in dieses Lied gelegt, das uns die SS zu singen verboten hatte. Adi Wendt, der in der SS-Kommandantur beschäftigt war, schrieb das Lied in 20 Exemplaren auf einer SS-Schreibmaschine ab. Als das Arbeitskommando SS-Bauten dieses Lied beim Ausrücken zur Arbeit sang, griff die Lagerführung ein. Adi Wendt wurde ausgepeitscht, das Arbeitskommando musste Strafsport machen, außerdem wurde den Häftlingen dieses Kommandos das Essen entzogen. Das Lied aber erklang nun auf allen Schallerabenden. Der Text dieses Liedes war gemeinsam von mehreren Kumpels geschrieben. Die Weise nach dem Lied, die Bauern wollten freie sein. Wir singen jetzt, wir schreiten fest im gleichen Schritt. Wir schreiten fest im gleichen Schritt. Wir trotzen Not und Sorgen, denn in uns zieht die Hoffnung mit auf Freiheit und das Morgen. Denn in uns zieht die Hoffnung mit auf Freiheit und das Morgen. Was hinter uns ist abgetan, gewesen und verklungen. Die Zukunft für den ganzen Mann, hier sei unser Lied gesungen. Die Zukunft für den ganzen Mann, hier sei unser Lied gesungen. Aus Esterwegen zogen wir leicht, es liegt verlassen im Moore. Doch bald war Sachsenhausen erreicht, es schlossen sich wieder die Tore. Doch bald war Sachsenhausen erreicht, es schlossen sich wieder die Tore. Wir schaffen hinter Staffeldraht mit Schwielen in den Händen und backen zu und werden hart, die Arbeit will nicht enden. Und packen zu und werden hart, die Arbeit will nicht enden. So mancher kommt, kaum einer geht, es gehen Mond und Jahre. Und bis das ganze Lager steht, hat mancher graue Haare. Und bis das ganze Lager
hat mancher graue Haare. Das Leben lockt in der Stadt der Mau, wir möchten's mit Händen greifen. Dann werden unsere Seelen rau und die Gedanken schweifen. Dann werden unsere Seelen rau und die Gedanken schweifen. Wir schreiten fest den gleichen Schritt, wir trotzen Not und Sorgen, denn in uns zieht die Hoffnung mit auf Freiheit und das Morgen. Denn in uns zieht die Hoffnung mit auf Freiheit und das Morgen. Auf unseren Schallerabenden wurden auch Rezitationen gebracht, die von den Kumpels selber geschrieben wurden. Nur wenige dieser Gedichte sind erhalten geblieben. Vor allem aber die, zu welchen wir eine Melodie fanden. Sie wurden immer wieder auf den Schallerabenden gesungen. Dazu gehört auch das Lied »Auf, Jungens, auf«. Die Worte schrieb der Lagerschreiber Rudi Grosse, unser kleiner Rudi, dessen Optimismus durch nichts zu erschüttern war. Er kam im Dezember 1942 mit den 18 Blaupunkten nach Flossenbürg in den Steinbruch. Der SS-Mann Wodak prügelte ihn so lange unter einen abgespaltenen Granitblock, bis dieser krachend in die Tiefe stürzte und Rudi Grosse zermalmte. Sein Lied aber trägt mit dazu bei, die Erinnerung an diesen tapferen und stets hilfsbereiten Kameraden Rudi Grosse wachzuhalten. Wir singen jetzt »Auf, Jungens, auf« nach der Melodie eines Agiprop-Gruppenliedes. Auf, Jungens, auf, Tag zieht herauf, erste Sorge gilt dem Bette, zweite gilt der Zigarette, Frühling, Sommer, Herbst und Winter, löffeln wir die Suppe hinter, zum Appell geht es den Trapp, ja Trapp, stillgestanden Mützen ab. So beginnt in Sachsenhausen jeder Tageslauf. Raue Winde uns vom Brausen, Jungens auf, Jungens auf. Raue Winde uns vom Brausen, Jungens auf, Jungens auf. Jungens ran, zeigt, was jeder kann, mit der Schippe, mit dem Hammer, ohne Arbeit wär's ein Jammer, mit Karacho schiebt die Loren, haltet, steigt mir beide Ohren, Tag für Tag so schaffen wir, ja wir, wozu wären wir sonst wir? Am Lager Sachsenhausen, da ist alles dran. Raue Linde uns vom Brausen, Jungens ran, Jungens ran. Raue Linde uns vom Brausen, Jungens ran, Jungens ran. Los, Jungens, los, zeigt euch immer groß, geht die Leiter auch mal runter, immer heiter, immer munter, hilft mit Raten, hilft mit Taten, einen jeden Kameraden, wenn's betont mit einmal pack, ja pack, Mut und wenn die Schwarte knackt, geht die Luft in Sachsenhausen, gebt euch einen Stoß. Raue Winde uns vom Brausen, Jungens los, Jungens los. Raue Winde uns vom Brausen, Jungens los, Jungens los. Singt, Jungens, singt, dass es heller klingt, über Lager.
Kummer. Fort ist dann der ganze Kummer. Singe, singe, frohe Chor, ja, Chor. Einmal öffnet sich das Tor. Wir haben ab von Sachsenhausen goldene Freiheit bringt. Heimat wieder uns vom braunen Jungen singt, Jungen singt. Heimat wieder uns vom braunen Jungen singt, Jungen singt. Unser Schallerabend geht nun zu Ende. Diese Lieder entstanden in einer schweren Zeit, die große Opfer erforderte. Sie trugen aber dazu bei, das Band der Lagergemeinschaft fester zu knüpfen. In ihr gab es keine Unterschiede der Rasse, des Glaubens, der Weltanschauung und der Nationalität. So wie unsere Lagergemeinschaft uns die Schrecken der Konzentrationslager überstehen ließ, so wird sie heute dazu beitragen, den Narzissmus zu überwinden. Wir beschließen unseren Abend mit dem Lied und wenn wir marschieren, dann leuchtet uns ein Licht. Und wenn wir marschieren, dann leuchtet ein Licht. Das Dunkel und Wolken strahlen durchbricht. Das Dunkel und Wolken strahlen durchbricht. Und wenn wir uns finden beim Marsch durch das Land, dann blüht in uns allen heiliger Brand. Dann blüht in uns allen.